Ich lese euch heute mein Lieblings-Advents-Gedicht vor. Der Bratapfel. Kinder, kommt und ratet, was im Ofen bratet. Hört, wie es knallt und zischt. Bald wird es aufgetischt. Der Zipfel, der Zapfel, der Kipfel, der Kapfel, der gelb-rote Apfel. Kinder, lauft schneller, holt eure Teller, holt euch die Gabel. Sperrt auch den Schnabel. Für den Zipfel, den Zapfel, den Kipfel, den Kapfel, den Goldbraun. Sie pusten und prusten, sie gucken und schlucken. Sie schneizen und schmecken, sie lecken und schlecken. Den Zipfel, den Zapfel, den Kipfel, den Kapfel, den knusprigen Apfel.